Moin zu einer neuen Folge von Gerrits Tagebuch. Heute geht's endlich mal wieder um eines meiner Lieblingsthemen, seit 20 Jahren bekannt, die Feuerwehr. Wir haben ja in Knuffingen, unsere kleine mitteldeutsche Fantasiekleinstadt, die brauchte ein Vorbild. Und was haben wir genommen? Jeden Tag fahren sie hier mit Blaulicht lang, die Hamburger Feuerwehr. Wir haben also immer dann, wenn Hamburg einen neuen Löschzug angeschafft hat, den sofort nachgebaut und bei uns auf die Anlage gestellt. Wir haben also 20 Jahre die Hamburger Feuerwehr kopiert. Wir haben gesagt, die Zeiten ändern sich, wir müssen mal was umdrehen. Wir geben mal einen neuen Löschzug vor und die sollen ihn nachbauen draußen. Und wir haben uns für einen elektrischen Löschzug entschieden. Es gibt die ersten Hersteller, die vollelektrische Löschfahrzeuge und sogar auch eine Drehleiter herstellen, die sich im Einsatzbetrieb bewährt haben. Also es ist Zeit, einen ersten E-Löschzug für die Feuerwehr Hamburg als Kopiervorlage zu bauen. Nebenbei kommen wir natürlich auch bei der Formel 1 voran. Dazu am Ende ein kleines Update. Und ich habe schon wieder eine kleine Herzensangelegenheit. Heute nur klein, aber das mache ich auch am Ende. So, Abwechslung zur Formel 1. Es gibt einen sehr, sehr schönen Termin heute für mich. Und zwar die Feuerwehr Hamburg feiert 150-jähriges Jubiläum. Und wir haben zusammen mit den Hamburger Feuerwehrhistorikern ein Diorama gebaut, was so ein bisschen die Geschichte der letzten 150 Jahre Feuerwehr zeigt. Und neben mir steht der Leiter der Hamburger Feuerwehr, Dr. Christian Schwarz. Und ich bin ganz stolz, dass er hier ist, weil ihr wisst es, Feuerwehr ist bei Frederik und mir schon seitdem wir ein kleines Kind sind ein Riesenthema. Und jetzt hier den Chef persönlich zu haben, und mit ihm gemeinsam diese Feierlichkeiten zum 150-jährigen Jubiläum in unsere Anlage zu integrieren, ist mir echt eine große Freude. Ich kann die Freude nur zurückgeben, Herr Braun. Erstmal herzlichen Dank für diese wunderbare Möglichkeit anlässlich unseres besonderen Jubiläums, 150 Jahre. Es ist ja eine lange Zeit, eine historisch lange Zeit. Und wir fühlen uns maximal geehrt mit dieser Möglichkeit hier in dieser Miniatur-Wunderwelt, die ja weltbekannt ist, muss man auch so sagen, hier ein Ausstellungsstück jetzt zu haben, das auf unser besonderes Jubiläum hindeutet. Wir sind ja schon länger hier, weiß ich auch. Ich bin ja auch schon öfter hier gewesen, natürlich ganz zivil und inkognito und habe ja auch schon die Stadt Knuffingen bewundert mit den Fahrzeugen der Feuerwehr Hamburg mit Einsätzen. Also insofern kann ich nur sagen, mich begeistert es, dass Sie das Virus aufgeschnappt haben. Es ist ja anders als Corona ein positives Virus, das will ich sagen. Und wir fühlen uns maximal geehrt. Und ich kann Ihnen echt sagen, die ganze Feuerwehr Hamburg ist wirklich stolz, hier jetzt ein Stück weit nochmal näher vertreten zu sein. Herzlichen Dank und wünsche natürlich allen Besuchern einen ganz, ganz tollen Eindruck. Nicht nur von dem, sondern von der super Anlage, absolut. Danke und ich mache mal einen kleinen Teaser. Ich verspreche auch nicht zu viel, vielleicht wird es auch gar nichts, aber wir haben jetzt 20 Jahre lang euch nachgebaut. Oder sagen wir es mal so, Knuffingen hat sich gedacht, die Hamburger Feuerwehr ist unser Vorbild, also nehmen wir die Fahrzeuge, das passt gut. Wir überlegen gerade, ob wir der Hamburger Feuerwehr, also euch mal eine kleine Vorlage geben und mal einmal was anderes machen. Aber dazu in einer der nächsten Folgen, vielleicht so in 3 Monaten mehr. Ja, da habe ich ja schon ein bisschen zu viel verraten damals. Aber wir haben auch etwas gebraucht, um bis zu diesem Punkt heute zu kommen, nämlich der Inbetriebnahme. Die werdet ihr heute noch sehen. Der Weg war steinig, denn die Modelle gibt es nicht zu kaufen. Wir mussten da viel Forschungsarbeit und vor allen Dingen am Computer auch Zeichenarbeit leisten, viel Handarbeit und haben unheimlich viele Lichter eingebaut. Insgesamt ist das ein bisschen der Auftakt zu, wir werden häufiger mal über erneuerbare Energien sprechen in der nächsten Zeit, weil das Miniaturwunderland hängt tatsächlich der Realität mittlerweile, und das hätte ich nie für möglich gehalten, etwas hinterher. Es gibt nämlich aus diesem Bereich kaum Autos oder Ähnliches zu kaufen. Aber dazu mehr in den nächsten Folgen. Jetzt freut euch erstmal über den Bau des ersten E-Löschzugs Hamburgs. Knuffings. Na? Da ist er.
Ich sehe einen Betonmischer. Ja, das ist ein Betonmischer. Nee, ich wollte dir jetzt einmal kurz, bevor das in den Druck geht, wollte ich dir das noch einmal zeigen, weil du steckst ja in diesem Projekt auch ziemlich drin. Motorhalterung schräg, wie genial ist das denn? Ja, es ging nicht anders, weil wir haben uns ja für den mittleren Radstand entschieden. Der große fährt eigentlich nur in den USA. Und wir kriegen hier den großen, also den relativ großen Akku sogar rein, aber halt nicht mehr gerade zwischen die Achsen. Deswegen, du kannst hier die Motorhalterung, unsere Standardmotorhalterung so reinlegen und dann, pass auf, hier durch diese Öffnung kannst du den Motor wechseln, ohne dass du das Ding auseinanderbauen musst. Und auch der Akku passt hier so knatsch gerade eben so rein. Kann man es erkennen? Und jetzt kommt das eigentlich Witzige. Ich hoffe, das wird dann am Ende auch so klappen, wie ich mir das denke. Aber hier kommt dann ein Deckel drauf und der ist in einem Stück. Das heißt, du nimmst diesen Deckel ab und dann kommst du so an alles ran. Das heißt, der Deckel hat dann Dach und Heck. Genau, damit du den Motor hier hinten durch die Öffnung dann auch noch rausnehmen kannst. Es fasziniert mich so, diesen technischen Quantensprung fast zu erleben. Also vor 20 Jahren habe ich noch mit dem Dremel gesessen und die Motorhalterung da reingefräst. Und damit das einigermaßen passte und je schlechter ich das gemacht habe, desto eher kam das Ding in die Werkstatt und hat das Ritzel aufgefressen und so weiter. Was jetzt möglich ist, in welcher Präzision und vor allen Dingen, wir fahren seit 20 Jahren, fährt das Miniaturwunderland den gesamten Verkehr elektrisch, wir fliegen sogar elektrisch und jetzt können wir sogar ein elektrisches Feuerwehrfahrzeug, was es draußen bald geben wird, hier darstellen. Es ist einfach nur eine richtig coole Zeit gerade. Es macht richtig Spaß und ich freue mich so darauf, den im Einsatz zu sehen, weil der wird technisch wird der schnurren wie eine Katze. Ich bin der K-System-Kurier. Ja. Es gibt was abzuholen. Du möchtest deine Sachen mitnehmen, ne? Nee, mach mal, ich gebe dir auch gleich was, weil der muss nachher später mit der Scheibe festgeklebt werden. Aber erstmal die Blaulichter rein. Genau, die habe ich hier dabei. Ich hole dir gleich mal so ein Schälchen. Und die Drehleiter Super. ist auch soweit fertig. Die kannst du auch gleich einsammeln. Auf jeden Fall, wir halten hier die Zukunft in der Hand. Das halten wir hiermit mal fest. Hallo. Oh. Ah. Na gut. Mittagspause. Muss ich wohl geduldig sein. Na gut. Aber ich lege das ja hier. Nee, wir packen das hier hin. Denn hier ist ja auch schon der andere. Okay, und jetzt heißt es warten. Hallo. Schön nach der Mittagspause kommt er hier mit einer Herzensangelegenheit, Überraschung, freudigen Moment oder wie auch immer wir es nennen wollen. Ja, und ein Attentat. Lukas, kannst du den so schnell wie es geht beleuchten? Axel, nimmst du die Drehleiter, weil ich kann es nicht erwarten. Bin fasziniert davon, wie gut das mittlerweile mit dem Modellbau aussieht. Und wir haben über die Jahre etwas entwickelt. Jens hat ganz viele Experimente gemacht mit dem Lack, weil, hier sind die alten. Hier nehmen wir mal eine alte Drehleiter, da sieht man es noch nicht so genau, aber man sieht genau, wie wir uns weiterentwickelt haben. Es ist tatsächlich, man sieht auch den Unterschied. Früher waren Feuerwehrfahrzeuge in Hamburg lackiert, heute sind sie folienbeklebt. Auch das sieht man. Aber wie das abgegriffelt ist oder noch extremer, sieht man es eigentlich bei den Löschfahrzeugen. Dieser Lack ist so gut, dass der in 20 Jahren genau so noch aussehen wird. Und das ist für uns ein Meilenstein, weil wir haben teilweise Fahrzeuge neu gebaut, weil der Lack nicht mehr in Ordnung war. Und mit den Lampen drin lässt sich das nachträglich nicht mehr lackieren. Deswegen, dieser Lack ist fast noch die größte Innovation.
Alle 3 zusammen. Sieht mega aus. Geil. Die Blaulichter brauchen noch einen Feinschliff, ne? Ja, genau. Da brauchen wir nochmal deine Hilfe. Ach komm. Das, Aber mache ich sehr gerne. Das ist ja das schönste Teil, ist ja die Blaulichter zu programmieren. Ne? Habt ihr da schon mal irgendwie das Original angeguckt? Es gibt beim ELHF gibt es verschiedenste Versionen. Dadurch, dass es so viele Promo-Videos gibt und dann vom Berliner Modell und so, gibt es da ganz unterschiedliche. Und ja, genau. Aber dann würde ich sagen, dass wir dafür den, ich sag mal, den Standard Hamburger EU-Blitz dreifach nehmen. Aber ich habe hier bei der Drehleiter hier die kleinen vorne, die Lichtleiter. Die sind gut, ne? Also, bevor Sie jetzt auf die Anlage gehen und final programmiert werden, ist hier schon mal, liebe Hamburger Feuerwehr, Rosenbauer RT in Hamburger Version und auch Rosenbauer die Drehleiter auf dem Volvo Electric Fahrgestell. Es funktioniert. Jetzt seid ihr dran. Wunscheinsatz? Ja, Schlossbrand, oder Schlossbrand, ne? Würde ich auch sagen. Unseren ersten Einsatz, den wir jemals hatten. Dann sollen die mal gucken, ob die das auch können, ne? So. Jetzt sieht er gut aus, weil wir gehen immer zum Programmieren der Autos am Flughafen, weil wir hier eine bestehende Anlage direkt am Rechner haben. Am Leitstand müsste ich das sonst programmieren, nach Knuffing gehen, die Daten ans Auto übertragen und wieder gucken und wieder zurückgehen. Deswegen machen wir solche Programmierungen der Fahrzeuge, also das Endtuning, immer hier am Flughafen. Jetzt haben sie einen Dreifachblitz, du hast ja derbe viele Ausgänge, ne? Das ist super. Sie haben alle verschiedene Dreifachblitzen. Lukas hat den hinteren Blaulichtern, es gibt ja noch kein Vorbild draußen, somit haben wir Freiheitsgrad, so eine Art Lauflicht verpasst, das würde ich genauso lassen. Super, fertig. Der ist ready für Jungfernflug, hätte ich beinahe gesagt. Nee, Jungfernfahrt. Nächster. Schlossbrand starten. Axel startet jetzt den ersten Einsatz eines vollelektrischen Löschzuges weltweit, könnte man sagen, auch wenn wir schon immer elektrisch fahren. Wir fahren jetzt elektrisch einen vollelektrischen Löschzug. Auf geht's! Elektrische Löschfahrzeuge sind ja mucksmäuschenstill, ne? Ja, nicht ganz. Wir haben noch vergessen, der Software zu sagen, dass auch die Martinshörner haben. Die sind tatsächlich gerade hier ganz leise unterwegs. Den Lärm, den man hört, ist hier das alte Rundhauber-Löschfahrzeug. Und die sind mucksmäuschenstill über die Straßen gefahren. Ich glaube, das programmieren wir nochmal nach, ne? Aber die Lichtshow, die die Dinger abliefern, ist brillant. Also richtig cool. Es ist bislang mit Abstand in Knuffing das heftigste und ich finde auch schönste Blaulicht, was wir haben. So, was jetzt die meisten noch nicht wissen, ist, dass diese Fahrzeuge in echt sowohl in der Höhe verstellbar sind, sehr dramatisch sogar, die sind jetzt gerade ganz runtergesetzt. Das ist für uns auch das erste Mal, dass wir so ein Niederflurfahrwerk überhaupt realisiert haben und dass die Lenkung auch funktioniert. Aber in echt können die RT-Löschfahrzeuge von Rosenbauer sogar so lenken und sie können den sogenannten Hundegang fahren, weil halt einzeln angetriebene Achsen und Räder, da ist eine Menge möglich. Das jetzt zu realisieren wäre natürlich noch mal eine Riesenherausforderung.
Ich freue mich wahnsinnig über diesen Meilenstein der Knuffinger Feuerwehr. Ich kann euch zu den Fahrzeugen noch kurz was sagen. Die sind für den regulären Einsatzbetrieb, also der durchschnittliche Tag einer Berufsfeuerwehr, absolut ausgelegt. In den seltenen Fällen, wo mal ein Großbrand über Stunden oder Tage dauert, haben die ein Dieselstromaggregat an Bord, mit dem sie sich selbst mit Strom versorgen können. Die Haltbarkeit ist wahrscheinlich wesentlich länger als ein normales, benzinbetriebenes Löschfahrzeug. Die Kosten selbstverständlich, weil Prototypen mehr oder weniger fast doppelt so hoch. Also ich freue mich sehr, dass wir sie jetzt im Einsatz haben. Wir stehen hier in Monaco. Wir stehen hier in Monaco, weil auch da gibt es natürlich Neuerungen. Es gibt aber keine, die ich im Bild zeigen kann. Wir sind nämlich alle drei, das heißt Stefan bei der Ortung, Axel bei der Platinensoftware und ich bei der Steuerungssoftware, fleißig dabei zu programmieren. Wir warten eigentlich darauf, dass Stefan seine Ortung so weit im Einsatz hat, dass wir damit arbeiten können. Das dauert noch ein bisschen, ist unheimlich viel Arbeit. Es lohnt sich aber nicht, uns da über die Schulter zu schauen, weil man sieht nur komische Zahlen auf dem Bildschirm und gestresste Menschen. Herzensangelegenheit. Wir haben ja mit dem E-Löschzug ein E-Mobilitätsthema gewählt. Und wahrscheinlich wird jetzt hier unter dem Video wieder Kommentare stehen, die ich eigentlich am liebsten erstmal als völligen Unsinn nennen würde. Aber hinter Unsinn, dass irgendeine Person sie schreibt, steckt ja meistens irgendein Gefühl und sei es nur, dass irgendein großer Konzern sein Geschäftsmodell verlieren sieht. Dazu könnte ich ein Video füllen, ich habe mir mal Gedanken gemacht, etwa 45 Minuten lang, mit ganz vielen Fakten zur E-Mobilität, zu erneuerbaren Energien. Auch mit ein bisschen dem Thema, wer profitiert eigentlich von solchen Kommentaren und wo kommen sie her? Warum fühlen sich viele im Bereich der erneuerbaren Energien nicht abgeholt, sondern im Gegenteil haben Angst vor den Kosten, Angst vor der Umstellung, Angst vor der Transformation, die sie eventuell von uns verlangt? Davon könnte ich, wie gesagt, Bände füllen und habe mich damit 10 Jahre intensiv beschäftigt. Ich selbst fahre E-Auto, der Umstieg kam vom 8-Zylinder, das fiel schwer, aber es geht. Es gibt ganz viele Mythen zu diesem Thema, ob im Winter oder was auch immer. Und ich kann sagen, ob sie stimmen oder nicht. Ich hätte dazu viel zu erzählen, auch eventuell um euch zu überzeugen, solche Kommentare mal zu überdenken, die wir hier mit Sicherheit sehen. Und die Frage an euch ist, habt ihr daran Interesse, auch wenn es ein 3/4 Stunde langes Video werden wird? Bis dahin verabschiede ich mich bis zum nächsten Mal, freue mich immer über die vielen Zuschauer und freue mich ganz wahnsinnig doll auf die Formel 1. Tschüss.